Ich bin Felix und I love bad ideas. Ich bin sicher, die Mutter von vielen genialen Ideen sind schlechte Ideen, die man halt weitergespielt hat. Und viele Sachen, die wir stoppen, wenn wir sagen, ja, gibt's schon, ist nicht so gut, ich kann das eh nicht, wären ganz großartige Ideen geworden, hätten wir sie nicht gestoppt. Mehr über mich und die Zusammenarbeit mit Städter findet ihr unter diesem Link. Vielen Dank.